Installation von LibreOffice unter Windows 10. LibreOffice 6.4. LibreOffice Programm installieren. Doppelklicken Sie auf die Datei LibreOffice WinX64MSI. Damit startet der Installationsassistent. Folgen Sie den Installationsanweisungen für das Programm. Klicken Sie auf den Button Ausführen. Als nächstes können Sie zwischen den Installationsarten typisch und angepasst auswählen. Wenn Sie angepasst auswählen, können Sie optionale Komponenten, wie zum Beispiel Wörterbücher, in die Installation einbeziehen. Oder Sie wählen zusätzliche Sprachen der Benutzeroberfläche aus. Etwas unterhalb wird das Verzeichnis für die Programminstallation angezeigt. Mit dem Button Ändern können Sie das Verzeichnis ändern. Wenn Sie mit Ihrer Auswahl zufrieden sind, klicken Sie auf Weiter. Als nächstes können Sie die Microsoft-Dateitypen auswählen, die LibreOffice zum Bearbeiten öffnen soll. Nun können Sie bestimmen, ob eine Programmverknüpfung auf dem Desktop erstellt werden soll. Und Sie können festlegen, ob LibreOffice schon während des Systemstarts geladen werden soll. Klicken Sie nun auf Installieren. Die Installation beginnt und der Installationsverlauf wird mittels eines grünen Balkens angezeigt. Nun klicken Sie noch auf Beenden. Damit ist LibreOffice installiert. LibreOffice Helpback installieren. Nun doppelklicken Sie auf die Datei LibreOffice WinX64HelpPack.de.msi. Wieder meldet sich der Installationsassistent. Folgen Sie den Installationsanweisungen für das Helpack. Klicken Sie auf den Button Ausführen. Das Verzeichnis für die Helpack-Installation wird angezeigt. Mit dem Button Ändern können Sie das Verzeichnis ändern. Wenn Sie mit Ihrer Auswahl zufrieden sind, klicken Sie auf Weiter. Klicken Sie nun auf Installieren. Die Installation beginnt und der Installationsverlauf wird mittels eines grünen Balkens angezeigt. Nun klicken Sie noch auf Beenden. Damit ist das Helpack für LibreOffice ebenfalls installiert.